Da liegt noch Peitschen. Gordel. Entschuldigung. Da geht's schon los mit dem ersten Fehler. Also, halten tust die Gorsel erstmal so weit unten wie möglich, ne, dass du mit deiner Hand unten abschließt. Und dann brauchst du oben immer einen Daumen drauf, damit du Druck dahinter geben kannst. Mit dem Daumen. Also nicht so nehmen, das bringt gar nichts, sondern immer einen Daumen oben drauf. Das Ziel erstmal ist, über sich einen Achter zu machen. Eine liegende Acht über sich. Und dann hört man schon, dass es ab und zu, wenn man vorne ist, so ein bisschen, das wird vielleicht bei euch jetzt noch nicht so sein, quasi immer dann, wenn dieses Zischen kommt, und dann quasi Druck dahinter geben. Und das macht ihr mit dem Daumen. So, und dann geht es halt irgendwann dann so weit, dass man genau immer in den Ecken was dazugeben kann. Ja, das geht ganz schnell auf den Unterarm. Acht überm Kopf. Ich bleib bei der Acht. Versucht es durchzuziehen, die Acht. Warte mal. So, jetzt machst du die Acht über dir. Und quasi, dann hörst du immer schon, dann langsam. Nein, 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 ruhig bleiben. Okay. Achter machen, dann hörst du schon, dass es langsam kommt. Ja. Einen Ton kriegt jeder raus, das ist nicht das Problem. Nein! Was, auf Video, dein erster Schnalzer? Geil! Wow! Die ist kaputt.